Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Es hat gestern ein Update gegeben. Ich bin gestern leider nicht mehr dazu gekommen, um das Video zu machen, darum mache ich das jetzt heute. Und ja, der Bausar ist wieder da und es hat ein neues Set gegeben und ich hole mir, je nachdem, wie meine Starcoins langen, fünf Rösser, also vier Lipizzaner, vier oder drei, etwas von dem, und ein englisches Vollblut. Plus das neue Set. Dann schauen wir uns die Rösser doch mal an und Set dann nachher. Also auf jeden Fall möchte ich mir den da holen. Der Weiss und wohl, ja, und der da. Also die drei Kandidaten werden jetzt. Aber zuerst mal der. Ich habe es mir vor kurzem angeschaut und ich denke, mit dieser Mähne ist der am schönsten. Finde ich jetzt. Und darum mache ich das so. Phantom Icon. Ich habe mir absolut keinen Namen rausgesucht. Darum wird es jetzt ein bisschen schwierig. Ja, du bist erwachsene Stute. Die Light. Und dann würde ich sagen, die Light ist gekauft. Hello, Light. Hoi. Oh, sie ist so schön. Gut, dann müssen wir mal jetzt reiten. Ist jetzt Zeit. Ja gut, es ist Abend. Genau. Sie ist mega schön. Nur ihre Stiege gefällt mir bei den Lipizzaner irgendwie nicht. Und ja, Starcoins sind nicht nur 2000, okay. Dann. Oh, der Schwarz ist ja ganz toll, da hole ich mir auch. Die Mähne ist schick bei dem irgendwie. Auf jeden Fall besser als das Original. Obwohl, das Original hat auch etwas. Aber irgendwie gefällt mir die am meisten. Die Yukio. Nope. Genau. Das E-Book. Oder E-Reader. Gibt es das auch? E-Book oder E-Reader? Es ist beides gut. Ich glaube, ich nenne einfach E-Reader. Ja, du bist keine erwachsen. Nein, der Name gefällt mir nicht. Solid Champion wäre oder einfach nur der Karma. Okay, ja, Karma ist cute. Aber du bist eine Stute. Eine erwachsene Stute namens Karma. Ja, und ich würde sagen, die Karma ist gekauft. Hoi, Karma. Hello. Oh. Ich tue mir das aber mal in den Stall schicken. Salut. Und dann der da noch. Den finde ich mit der auch mega toll. Aber die Mähne ist auch richtig schön bei dem. Was lange das noch? Das lange noch mit dem englischen Vollblut. Der Tango. Tango Shore. Light Torch Mountain. Irgendwie Smoky. Smoky ist cute. Aber irgendwie grau. Rauch ist ja mehr oder weniger grau. Oh mein Gott, Smoky Sky. Smoky Sky. Oh ja, das ist cute, weil irgendwie sieht ein bisschen aus wie ein Himmel. Das ist ein Star Sky, Sternenhimmel. Star. Ja, das ist der Star Sky. Ein junger Hengst bist du. Und dann würde ich sagen, der Star Sky. Sky Star. Ups, ich habe den Caps Lock drin. Sky Star. Und der Star Sky ist gekauft. Der junge Hengst. Hello, Star Sky. Oh, er ist mega toll. Ich kann mir auch mal in den Stall schicken. Gut, jetzt habe ich alle Lipizzaner und Starcoins langen gerade noch so für ein englisches Vollblut. Nämlich möchte ich den da. Das ist jetzt schon ein bisschen länger auf meiner Wunschliste. Ich habe mir den irgendwie nie geholt, weil die englischen Vollblüter einfach nicht meins sind. Weil irgendetwas an denen gefällt mir einfach nicht. Ich würde sagen, einer von denen mehr irgendwie. Weil die Standardmähne bei denen finde ich jetzt wohl. Irgendwie. Doch, ich lasse die Standardmähne. Element. Einfach nur Element. Star Night. Der sieht eben auch leicht aus wie ein Sternenhimmel irgendwie oder wie ein Mond. Moon. Moon. Munoz. Jö, Munoz. Irgend ist Munoz voll cute. Moonchar. Okay, das ist episch. Moonchar. Oh yes. Erwachsener Hengst. Und dann würde ich sagen, der Moonchar ist gekauft. Hello, Moonchar. Oh, der Name ist voll cool. Ich stelle mir gerade irgendwie so ein Glas vor mit Deckel, wo irgendwie so ein Nachthimmel mit einem Mond drin ist und ein paar Sterne. Oh, wie toll. Ich wir jetzt reiten. Ein Moonchar, das ist ein mega lässiger Name. Ja gut, so schlimm sind sie jetzt auch wieder nicht. Dann schaue ich noch wegen dem Set. Das ist ja da. Kann er das tragen? Ups. Nein, ich komme schon. Ich kann keine Gamasche tragen. Set selber ist jetzt. Es ist noch cool. Und bei der Kleidung. Wer ist das da? Oh, das ist cute. Aber kann man das nicht leisten? Nicht einmal mit Schilling. Wenn ich da meine schimmernden Edelsteine würde verkaufen, das würde nicht mal lange. Okay, das ist jetzt aber nicht so wichtig. Gut, dann ist das ein kurzer Pferdekauf gewesen. Ich habe mir doch, glaube ich, vier Rösser gekauft. Dann hoffentlich hat es euch gefallen, ich konnte ein bisschen unterhalten und so. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.